Was für ein ganz tolles Programm haben wir heute Abend. Aber zuerst meine Kabarettistin. Der Schutzmann! Der Rocker! Und jetzt Augen in der Großstadt, Tucholsky. Wenn du zur Arbeit gehst am frühen Morgen, wenn du am Bahnhof stehst mit deinen Sorgen, da zeigt die Stadt dir Asphalt. Im Menschentrichter Millionen Gesichter. Zwei fremde Augen, ein kurzer Blick. Die Braue, Pupillen, die Lider. Was war das? Vielleicht dein Lebensglück. Vorbei, verweht, nie wieder. Du gehst dein Leben lang auf tausend Straßen, du siehst auf deinem Gang die dich vergossen. Ein Auge winkt, die Seele klingt, du hast's gefunden, nur vor Sekunden. Zwei fremde Augen, ein kurzer Blick, die Braue, Pupillen, die Lider. Was war das? Kein Mensch dreht in Zeit zurück, vorbei, verweht. Nie wieder. Du musst auf deinem Gang durch Städte wandern, siehst einen Pulsschlag lang die fremden anderen. Es kann ein Feind sein, es kann ein Freund sein, es kann im Kampfe dein Genosse sein. Er sieht hinüber und sieht vorüber. Zwei fremde Augen, ein kurzer Blick, die Braue, Pupillen, die Lider. Was war das? Von der großen Menschheit ein Stück. Vorbei, verweht, nie wieder. Jetzt, meine Damen und Herren, ein Skizze von Karl Valentin. Der Radfahrer. Halt! Was blinzen Sie denn so? Ihre Weisheit blendet mich. So muss ich meine Schneebrille aufsetzen. Sie haben hier ja eine Hupe. Ein Radfahrer muss doch eine Glocke haben. Hupen dürfen nur Autos haben, weil die nicht hupen sollen. Die meine hupen nicht! Wenn die Hupe nicht hupt, dann hat sie auch keinen Sinn. Doch, ich spreche dazu. Passen Sie auf. Immer, wenn ich ein Zeichen geben muss, dann sage ich... Oh! Und dann haben Sie keinen weißen Strich hinter dem Rad. Doch! Ja. Und Ruckstoller haben Sie auch keinen. Doch! Hier! Was heißt in der Tasche? Der gehört hinten hin. Hier? Nein, hinten auf das Rad. Wie ich sehe, ist das ja ein Transportrad. Sie haben ja da Ziegelsteine. Wollen Sie denn bauen? Bauen? Ich? Nein! Warum soll ich noch bauen? Wird ja so viel gebaut.
Warum denn haben Sie die Herrn Steiner an Ihr Rad gebunden? Damit ich bei Gegenwind leichter fahre. Gestern in die Früh zum Beispiel ist so ein starker Wind gegangen. Da habe ich die Steine nicht dabei gehabt. Ich wollte nach Sendling auffahren. Dabei bin ich nach Spanien untergekommen. Wie heißen Sie denn? Würdel brumpft. Wie bitte? Würdel brumpft. Wardels drin Würdel brumpft. Reden Sie deutlich. Brümmen Sie nicht eben in Ihren Bart hinein. Würdel brumpft. So ein saublärer Name. Schauen Sie jetzt, dass Sie weiterkommen. Was wollen Sie denn noch? Einen schönen Gruß soll ich Ihnen ausrichten von meiner Schwester. Danke. Aber ich kenne Ihre Schwester gar nicht. So eine kleine Stumpfwerte. Die kennen Sie nicht. Nein. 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 Ich habe mich falsch ausgedrückt. Ich meine, ob ich meine Schwester von Ihnen einen schönen Gruß ausrichten soll. Aber ich kenne Ihre Schwester gar nicht. Wie heißt denn Ihre Schwester? Die heißt auch Würdel brumpft. Herr Schutzmann! Herr Schutzmann, nein! Kommt hier! Herr Schutzmann! Das war lustig, nicht wahr? Jetzt ein Gedicht von Ringelnatz im Park. Ein ganz kleines Reh stand am ganz kleinen Baum, still und verklärt, wie ein Traum. Das war des Nachts 11:02 Uhr, dann kam ich 4 Uhr morgens wieder vorbei. Und da träumte noch immer das Tier. Nun schlieg ich mich leise, ich hatte Mette kaum, gegen den Wind und den Baum und gab dem Reh ein ganz kleinen Stips. Und das war es aus Gips. Nimm dich in Acht von die fantastische Marie gesungen. Sie haben so etwas Gewisses. Sie sehen nicht gleich anzuschauen, aber irgendetwas ist es. Ein kleines Blinker sei erlaubt dir. Doch denke immer Achtung vor dem Raubtier. Nimm die Schlacht von blonden Frauen. Sie haben so etwas Gewisses. Jetzt ein ganz kurzes Gedicht von Ringelnatz, die Ameisen. In Hamburg lebten zwei Ameisen. Die wollten nach Australien reisen. Bei Altona auf der Chaussee. Da taten ihnen die Beine weh. Und da verzichteten sie weißer. Dann auf den letzten Teil der Reise. Jetzt
Lola singt ein ganz besonderes Lied. Die Fächer Lola. Ich bin die Fächer Lola, der Liebling der Saison. Ich hab ein Pianola zu Haus in mein Salon. Ich bin die Fächer Lola, mich liebt ein jeder Mann. Doch an mein Pianola, da lass ich keinen ran. Lola, Lola, jeder weiß, wer ich bin. Sieht man nur auf mich hin, schon bewegt sich der Sinn. Männer, Männer, keinen Kuss ich hier. Und allein am Klavier, sing die Zeile mit mir. Ich bin die Fächer Lola, der Liebe des Saison. Ich hab ein Pianola zu Haus in mein Salon. Ich bin die Fächer Lola, mich liebt ein jeder Mann. Doch an mein Pianola, da lass ich keinen dran. Danke, Lola. Und jetzt die tolle Lulu singt Männer. Verbrecher. Ihr Herz ist ein finsteres Loch, hat tausend verschiedene Gemächer, aber lieb sind sie doch. Die Männer sind alle Verbrecher. Ihr Herz ist ein finsteres Loch, hat tausend verschiedene Gemächer, aber lieb sind sie doch. Ein Jüngling trifft sich irgendwo und brennt sich so, ist sie das so? Dann forscht er ganz diskret, wie die Mitgift steht. Dann spricht er schleunigst mit Papa und er sagt, ja, wie stehst du da? Im grünen Nierzenkranz und freust dich, dümmer Gans. Komm, bist du eine Woche sein, hast du ihm schon was zu verzeihen? Die Männer sind alle Verbrecher. Ihr Herz ist ein finsteres Loch, hat tausend verschiedene Gemächer. Aber lieb sind sie doch. Jetzt, meine Damen und Herren, unser letztes Stück. Die polyglotte Katze, Erhard. Die Katze sitzt vor Mauseloch, in das die Maus vor kurzem kroch und denkt, da wart nicht lang ich, die Maus, die fang ich. Die Maus jedoch spricht in dem Baum, ich bin zwar klein, doch bin ich schlau. Ich ruhe mich nicht von ihnen, ich bleibe drinnen. Da plötzlich hört sie statt Miau ein laut vernehmliches Bow Wow und lacht der arme Katze, der Hund der Hatze. Jetzt muss sie aber schleunig flitzen, anstatt für meinen Lock zu sitzen. Doch leider, nun man ahnt's bereits, war es ein Irrtum ihrerseits. Denn als sie vors Loch hintritt, es war nur ein ganz kleiner Schritt, wird sie durch Katzenpfotenkraft hinweggerafft. Danach wächst sich die Katze die Pfote und spricht mit der ihr eigenen Note. Wie nützlich ist es dann und wann, wenn man eine fremde Sprache kann.